einige Fehler wurden begangen. Gut für alles. Alles ist für Dinge. Gut für alle. Oder das wäre gut für alle. Nicht alles. Alle ist für Personen normalerweise. Ne? Und diese Frage fragen, also eine Frage stellen. Wie viele Freunde oder wie viele Freunde? Wir brauchen am Ende. Wie viele Freunde kommen? Wie viele machen mit? Mitmachen ist to join. Wie viele machen mit? Also mitmachen. Jemand hat gesagt, alles verstanden. Aber das war mit können. Wir können alles verstehen, nicht verstanden mit Modalverb. Ich bin auch gut. Mir geht es auch gut. Ich bin auch gut geht nicht. Mir geht es auch gut. Und 5 oder 6 gekommen oder kommen. Sie sind noch nicht gekommen. Das findet am Wochenende statt. Ne? So 5 oder 6 kommen. Und hier, mein Haus ist falsch. Mein Haus. Jemand wollte sagen, ich weiß nicht. जब आप एग्री नहीं होना चाहते तो keine Ahnung बोलने की बजाय बोलना चाहिए ich weiß nicht. जर्मन से ऐसे बोलते हैं. यार मुझे नहीं लगता. Seit der Kindheit, since childhood. Bist du frei am Samstag? Nein. Hast du frei am Samstag? किसी ने bist du frei बोल दिया. Hast du frei am Samstag? Zu meinem Haus, ja in meinem Haus sollte nicht gesagt werden. Okay, das sollte man nicht sagen. Zu meinem Haus, you should say bei mir zu Hause. Wir können den Film bei mir sehen. Okay. Und 3 Minuten sollte man im Kopf haben. 3 minutes बोलना है बस, इससे ज्यादा 6 मिनट नहीं लगाना है. Wir können am Wochenende, mein Haus ist hässlich, so sagt man das. Okay? Und hast du eine Frau? Das geht nicht. Sie sollten sagen, können wir zusammen das aufräumen? Aufräumen और Frau, इसको जबरदस्ती associate करने की जरूरत नहीं है. Doesn't sound good and it is not right. Wir können der Film sehen ist falsch. Wir können den Film sehen. If the film is already there, once someone had mentioned. Haben Sie eine Idee? और उसके तुरंत बाद में das ist eine gute Idee. अरे उसको बोलने तो दो कौन सा idee? Haben Sie eine Idee? फिर वो idee बोले, फिर बोलो das ist eine gute Idee. Comedian नहीं, Komödie. Freitag besser. No, Freitag wäre besser. Word तो लगाओ. It would be good. Dann können wir, yes, यहाँ पे मेरे को प्रॉब्लम लगी. जो भी बात पूछे बोलते हैं बाद में डिसाइड करेंगे. अरे बाद में नहीं, अभी करना है. एक आध चीज एक बात के लिए बोल दो कि ये तो अपन बाकी लोगों के साथ डिसाइड करेंगे. बट खाने की बात करी तो बोले तभी कर लेंगे डिसाइड. फिल्म का नाम बोला तो बोले डिसाइड करेंगे. टाइम बोला डिसाइड करेंगे बाद में नहीं. अब 1-2 चीज तो अभी कर लो. ऐसे लगना चाहिए कि यस वी आर टेकिंग डिसीजंस. gemeinsames planen मतलब हम भी डिसाइड कर लेंगे कुछ चीजें. तो इस डांग का बोल दिया, इस डेंग का बोलना चाह रहे थे. Abend ist gute Idee. Okay. Abend wäre gute Idee. Okay, gut ist auch okay. Klar. Also noch einmal 2 Kandidaten, bitte. 2 लोग फिर से इसी डायलॉग को बोलेंगे. Any 2 and then we'll come to presentation. Wir wollen das versuchen. Okay, kein Problem. Lassen wir das. Wir können dann Präsentation nehmen. Wer will beginnen? Okay, dann Präsentation. Wir beginnen mit Präsentation und
paste. Kannst du bitte beginnen? Ja, Harsh. Ja. Hallo, guten Morgen an alle. Wie geht es euch? Mir geht es sehr gut. Und heutiges Gesprächsthema ist über Fitnessstudio. Fitness ist sehr wichtig für mich und für alle. Ohne Fitness geht es nicht. Fitness spielt sehr wichtige Rolle in unserem Leben. Und Fitness ist nicht nur wichtig äh, für die Jugendlichen, es ist sehr wichtig für alle. Ich möchte sagen, dass unser Leben ging um Fitness. Und ob man nicht fit ist, dann kann man dann ähm, nicht Aktivitäten machen. Gerade spreche ich über das Thema. Heutige Szenario sind, sind Menschen, heutige Szenario sind Menschen, Menschen sehr beschäftigt mit ein oder anderen Aktivitäten oder mit einer Stelle oder mit Geschäft sehr beschäftigt und also, also bekommt man nicht viel Zeit für Fitness, aber man muss das nicht ignorieren, weil ob man gesund ist, da können man dann alles im Leben richtigerweise machen. Und ich möchte das sagen, dass heutige leben wir in sehr schneller Leben und viele Probleme Hälfte von Personen haben viele Probleme mit der Gesundheit. Und ich möchte sagen, zuerst muss man man muss über Fitness konzentrieren, ob man richtigerweise nur für 30 Minuten oder für 40 Minuten pro Tag richtigerweise üben, dann kann man Alltag aktiv sein. Und ob man jeden Tag zum Fitnessstudio geht, dann fühlt man sich sehr gut und es macht auch unsere Laune gut. Jetzt spreche ich über meine Erfahrung. Einige Jahre früher war ich sehr übergewichtig und vielleicht mein Gewicht war 90 Kilo und damals hatte ich viel Probleme mit Rücken und ich kann auch nicht richtigerweise studieren, ich kann nicht andere Aktivitäten auch machen. Und damals fühlte ich mich sehr faul und es machte auch meine Laune nicht sehr gut. Und dann hatte ich mich ein Ziel gestellt und da hatte ich mich ein Ziel gestellt und danach ging ich jeden Tag zum Fitnessstudio und dann habe ich in nur 2 Monaten in nur 2 Monaten 20 Kilo Gewicht reduzieren. Und heute bin ich sehr dankbar bei meinem Gym-Trainer und ich möchte sagen, dass
ohne dich kann ich nicht. Und eigentlich möchte ich sagen, dass im Leben bekommt man nicht umsonst. Im Leben bekommt man nichts umsonst. Alles haben einen Preis, dafür man muss bezahlen. Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit. Fragen bitte. 2 Fragen stellt man hier. Ja, Harsh, Sie haben über Gewicht richtig gesagt. Möchte ich etwas eine Vorschlag fragen? Wie kann ich mein Gewicht steigern, weil Sie gute Erfahrungen haben? Stiegen, du meinst Stiegen. Ja. Jeden Tag Banane essen und einige Menschen denken, dass ob man richtigerweise jeden Tag zum Fitnessstudio geht, dann kann man dann kann man nur die Wert reduzieren. Man denkt falsch. Aber ich möchte sagen, dass ob du möchtest dein Gewicht steigern, dann musst du auch jeden Tag zum Fitnessstudio gehen. Ja. Noch eine Frage bitte. Noch eine Frage. Wir sollten immer bereit sein, mindestens eine Frage pro Kopf. Oder 2 Fragen. Wir wollen nur sprechen und okay, das verstehen Sie vielleicht irgendwann. Die Fragen sind auch wichtig. Okay. Was ist der Hauptvorteil für die Fitness? Du meinst Vorteile von Fitness, wo man fit ist. Ob man jeden Tag zum Fitnessstudio geht, dann kann man noch nicht nur fit sein, aber auch man viele Freunde treffen, viele neue Freundekreis machen und es macht auch unsere Laune gut und man ist der Alltag aktiv und man ist voll von Energie. Es ist sehr gut für unsere Gesundheit. Ja. Okay. Nächste Person bitte. Das Thema. Brauchen Kinder Kochunterricht oder Fitnessstudio? Ja. Hallo, bitte morgen alle. Heute Thema ist Fitnessstudio. Fitnessstudio ist gut für alle. Am Morgen gehe ich in ein Fitnessstudio. Ja. Ich gehe jeden Tag in ein Fitnessstudio. In meiner Generation ist Fitnessstudio da. Und das ist gut. And that is the totally person love. Wir sollen für 30 Minuten gehen, das Studio, sehr wichtig, everything diesen Zeit. Way to measure this macht alle einfach für Fitness für alle sehr wichtige viel mehr machen. This kind Sorgen um die Gesundheit Sorgen das nur Geld. Regelmäßig Development und Körperlich aktiviert fordern starke Muskeln und Kohlen. Es verbessert die Gesundheit der Atemwege
Kreislauf System System und die allgemein Gesundheit. Aktiv zu bleiben kann Ihnen auch helfen, ein gesundes Gewicht zu halten. Ihr Risikio für Type 2 Diabetes, Herzerkrankungen und ihre Risikio für einige Krebsarten zu verbringen. Ich habe 10 wichtigsten Vorteile von Körperlich Aktivität. Verbessern Sie Ihr Gedächtnis und Ihre Funktion alle Altersgruppen. Hilfe beim Gewicht verbessern Sie Ihre Schlafqualität, reduzieren die Angst und Depression-Gefühle. Sehr schön. Wunderbare Ideen und Wortschatz. War perfekt. Okay, Fragen bitte. Herzerkrankungen, Schlafqualität, verbessert Gedächtnis, Kreislauf, allgemeine Gesundheit, können sehr gute Wörter. Ja, Ja, Ragini, du hast gesagt, dass dein Fitnessstudio ist kostenlos. Warum ist das kostenlos? Das Society Level for alle actually. Society, also die Gesellschaft, die Gemeinde hat das vielleicht erstellt. Heutzutage haben wir auch Open Gym. Also das ist dann vielleicht so. Ja. Nur for pure only society. Nur für, okay, Mitglieder, ja, ja. Mitglieder. No, Aha. Das ist nicht fair. Nein, das ist schon okay. Gut. Ja, perfekt. Wie lange sollte man im Fitnessstudio verbringen? 13 Wie viel Zeit sollte man im Fitnessstudio verbringen? Deiner Meinung nach, Ragini? 30 Minuten hat sie gesagt vielleicht. Yes, 13 oder 30? 30, sorry. Okay. 30 30 Minuten. Ja, Occupation. sehr gut. Nächste Person bitte. Nächste Person. Kann ich beginnen, Sir? Gerne. 3 Minuten Ja. haben wir für jede. Ja. Hallo, guten Morgen alle zusammen. Heute werde ich über ein interessantes Thema diskutieren. Das heißt, brauchen wir Fitnessstudio. Wir leben in 21. Jahrhunderts leben. Das bedeutet Modern Welt. Und während der Pandemie, wir haben gelernt, dass Gesundheit ist sehr entscheidend als Geld. Wie Gesundheit ist sehr wichtiger, sondern Geld auch, Arbeit und so weiter auch. Und irgendwo haben wir die Bedeutung von Gesundheit kennengelernt. Grundsätzlich nach der Pandemie Menschen realisieren, dass die Bedeutung von Fitnessstudio, Yoga und Meditieren und so weiter. Und wenn ich über meine persönliche Erfahrung spreche, gehe ich immer Fitnessstudio. Und normalerweise am Morgen und ich habe erlebt, dass wenn ich an der Universität war, habe ich einige von Menschen vorschlagen, dass die Bedeutung von Gesundheit und
Fitnessstudio sogar auch. Und einige von Menschen überlegen, dass Fitnessstudio ist sehr gut für Gesundheit und einige von ihnen überlegen nicht. Ja, sogar eine so viele. Fitnessstudio haben Fitnessstudio haben auch professionelle Trainer auch. Dann auch sagen, dass das eine Teil ist. Aber Nachteile ist da. Einige von Menschen haben erwogen, dass Fitnessstudio nicht natürlich ist als Yoga. Ja, das ist vielleicht Nachteil auch. Und Grund komme ich aus Jodhpur und von Fitnessstudio. Menschen gehen am Morgen und Arbeit sollen auch. Und aber in meinem Heimatland großen Eltern haben überlegen, dass Yoga ist so besser als modern Fitnessstudio. Ja, Abschluss ist das ganz egal. Fitnessstudio oder Yoga oder Meditieren, wir müssen Gesundheit. Weil Gesundheit Restung ist. Man kann auch vollen Fitnessstudio, sondern auch Yoga und sogar meditieren auch. Ja, das ist alles bei mir. Vielen lieben Dank. Okay, sehr gut. Das ist alles von mir. Jetzt Fragen. Ist es so üblich, also gehen die Menschen sehr gerne in Jodhpur auch zum Fitnessstudio? Ja, Sir, viele Arten von Menschen gehen. Aha, ja, heutzutage, es ist Und bekannt, überall. ja, normalerweise am Abend. Aber ein Fitnessstudio für alle Altersgruppen geeignet. Gehst du ja, Für Alter auch. alte Menschen, für alte Menschen auch? ich konnte nicht verstehen. Also ist Fitnessstudio auch für alte Menschen geeignet oder Yoga wäre besser für Sie? Yoga meinen wir. Yoga wäre besser. Ja, klar. Okay, gut. Nächste Person bitte. Noch jemand? Mayank, willst du über Fitnessstudio sprechen? Okay. Ja. Willst- Heute möchte ich über ein interessantes Thema sprechen. Das Thema heißt Fitnessstudio. In der modernen Welt des 120 Jahrhunderts ist der Trend, wie fit bleiben, bekannt geworden. Meisten arbeiten von morgen bis abend in Multinational-Firmen, wo man den ganzen Tag sitzen muss. Es gibt jetzt weniger körperliche Bewegung als früher und ist für uns wichtiger geworden, fit und gesund zu bleiben. Aber wie können wir trainieren und abnehmen? Ist in Fitnessstudio gehen die einzige, lassen wir das herausfinden. Ich möchte zuerst meine persönliche Erfahrung in Bezug auf dieses Thema mit Ihnen teilen. Ich habe angefangen, in Fitnessstudio zu gehen, aber wegen Corona war es geschlossen. Dann habe ich zu Hause endlich Yoga und Yoga gemacht. Innerhalb 5 Monaten habe ich 7 Kilos abgenommen. Ich bin nie ins Fitnessstudio gegangen, trotzdem bin ich fit geworden. Für mich sind fit und gesund sein wichtiges alles Muskelaufbau. Jetzt spreche ich über die Situation in meinem Heimatland. In meinem Heimatland Indien spielen Fitness und Gesundheit eine wichtige Rolle.
Als wir wissen, dass Yoga in Indien entwickelt wurde und jetzt ist es auf der ganzen Welt berühmt geworden. In Indien treiben die Leute nicht nur Yoga, sondern auch viele andere Methoden. Am meisten gehen die Jugendlichen im Fitnessstudio und die Eltern im Park spazieren. Es gibt viele Nachteile und Vorteile dieses Thema. Nur speziell über die Vorteile. Wenn man ins Fitnessstudio geht, kann man moderne Maschinen benutzen und schneller abnehmen. In einem Fitnessstudio gibt es auch professionelle Trainer, die Mitglieder stückweise anleiten können. Wenn ins Fitnessstudio geht, kann man sich auch mit anderen Mitgliedern über Fitness-Tipps unterhalten. Jetzt spreche ich über die Nachteile dieses Themas. Manchmal verstehen die Leute die Maschinen nicht und können sich bei Trainieren verletzen. Ins Fitnessstudio gehen ist natürlich nicht umsonst und kostet viel Geld. Nicht alle können sich bezahlen, bei einem Fitnessstudio zu trainieren. Zum Schluss möchte ich meinen aussehen, meiner Meinung nach sollten wir unbedingt ins Fitnessstudio gehen und dort trainieren. Wenn wir uns es nicht leisten können, können wir auch andere Methoden befolgen, zum Beispiel Fahrradfahren, Schwimmen, Yoga, das ist das. Fragen bitte. Machst du Yoga unter dem Trainer? Ja, ich weiß sehr gut Yoga. Ich bin eine nationale Yoga-Spielerin auch. Yoga-Trainer haben wir auch hier. Sehr gut. Ich bin selbst Yoga-Trainerin auch. Aha. Sehr schön. Ja. Also gehst du auch zum Fitnessstudio, Dipti? Du bist Yoga-Trainerin. Gehst du auch zum Fitnessstudio oder Yoga ist genug? Ich habe keine Zeit zu Fitnessstudios zu gehen, aber viele Fitnessstudio anleiten mir auch. Okay. Fitnessstudios sehen auch. Ja, Akshay, du wolltest was fragen. Bitte schon. Ja, Dipti, du hast gesagt, dass über Fitnessstudio und nach deinen Vorteilen und Nachteile glaubst du, Yoga ist sehr besser als Fitnessstudio? Ja, das ist sehr gut als Fitnessstudio. Es ist natürlich Methode zu abnehmen. Alles klar. Ja. Sehr schön. Noch jemand? Nächste Person? Würden wir auch einige vielleicht über Thema 2? Alle haben nur Thema 1 vorbereitet. Okay, klar, kein Problem. Ein Thema ist auch gut. Ihr habt sehr gut gesprochen und so gute, schöne Ideen haben wir auch bekommen. Und jetzt wissen wir, wie man damit beginnt und wie man also endet. Alle diese Punkte sind eigentlich wichtig und ein nach dem anderen. Wenn Sie so vorbereiten, dann machen Sie wirklich richtige Schritte. Ich freue mich eigentlich sehr darüber, dass Sie alle mitgemacht und so begeistert gesprochen. Sehr schön. Und jetzt hören wir dann was.